Ich glaab, ich hab so en Typen gefunden von derer Liste. Ja, ich ja. Es hilft mir echt viel, wenn die Items dann über die komplette Map fliegen. Wenn ich auf die Kisten drauf hau. Ja, bauen wir unser Fort fertig. Is meins. Mach dir dei eigens. Ah, ich hab kein Durst. Warte, ich hab Feuer. Manschka foi foi, Tata foi foi, Hitler foi foi. Ich hab's net schon wieder aufgearbeitet. Ich würd sagen. Hä? Eine mega die fette Basis. Mann, ich hab's doch so behindert. Ah, Glück gehabt. Ich mein, ich hab's die ganzen Teile da jetzt reingehauen. Ja, vor allem is ein Baum auf unser Lager gefallen, aber das Lager fast am Arsch. Den hab ich net eingefällt, weil ich weiß, wo meine Baum hinfallen. Ja, genau. So. Toll, da kommen wir nur durch. Wurscht. Autsch. Beim nächsten Leben wer ich Holzfäller, das sag ich dir gleich. Okay. Challenge accepted. Unser Fort ist fertig. Es ist ein fettes Moped. Wo kriegt man eigentlich Knochen her? Ihr müsst Eingeborene zerteilen quasi und diese Füße, Beine et cetera dann aufs Feuer legen und ein bisschen warten. Die kann man erst essen, und wenn man dann noch ein bisschen länger wartet, dann gibt's dann Knochen. Lol, man kann Eingeborene essen, wenn man's brat. Was machen wir jetzt dann? Ich hab ne Borrow Fishes. Fischi, Fischi. Leute, schaut so geil aus. Gegner. Alter, was is jetzt los? Lol, der hat a Samurai-Schwert. Is das Katana a Mod oder is es normal? Das ist eine normale Waffe, die bekommt ihr in dem Spiel. Hut ab, Kollege. Mod? Nee, normal. Wie kriegt man das? In so einer Höhle sitzt ein Samurai-Kämpfer, der sich selber mit diesem Schwert erstochen hat. Und da kann man das dann rausziehen. In der Höhle sitzt der Samurai, der sich selber erstochen hat mit dem Schwert, und da kannst du's rausziehen. Okay. Okay. Ich tu grad anbraten. Kochen mit Tim Mälzer. Ist halt mit Abstand die schnellste Waffe in dem Spiel. Macht die am meisten Damage oder net? Also ich sag mal sechs Felder. Feuer ist nach wie vor effektiver. Ah, ich brenn. Dadurch, dass die halt so schnell sind, können sich die Gegner kaum noch verteidigen. Oder sie haben keine Zeit, um zurückzuschlagen. So, wenn mei Arm fertig brutzelt is, dann können wir ja zurückgehen. Also ich geh zurück. Komm mal zu mir. Kannst das ja mal holen. Krass, Mann. Krasses Pferd. Look at this. Was? Der hat's mir grad gegeben. Ja, fick dich. Willst du's wieder haben? Quatsch. Kannst du behalten. Ja, Moment einmal, wie hat der grad das Katana gekriegt? Ohne dass er in dieser Höhle war. Was? Challenge accept. Ich wollt jetzt zurück zur Hauptbasis. Ich grill noch. Einer wird alleine gelassen, hab's gesagt. Hat's geheißen. Damals 1800. Weil man kann das Katana nicht mehr buffen. Hier kannst du auch noch den Rest haben. Was? Jetzt können wir gehen. Alter, geil. Ey, Marc, komm mal her. Hä? Nimm dir die Modern Axe. Das ist jetzt von rechts die Kletteraxt. Die braucht ihr in den Höhlen, um an Wänden hochzuklettern. Die rostige Axt, die moderne Axt und der Bogen. Ja, den Bogen, den hab ich mir schon selber gebaut. Wo denn? Da, die moderne Axt, rechte Seite. Da, rechts. Nein, siehst du's nicht an dem Waffenrack? Die da. Merci dir. Hat der noch a Katana? Nee, glaub ich nicht. Aber du hast jetzt die beste Axt. Von Fiskars. Kannst dir das Katana. Schau mal, wie die funktioniert. Was ist mit dem Katana? Da ist noch ein zweites. Das kann der andere sich auch noch holen. Da, nimm das Katana. Rechts. Nur weiter rechts. Moddest du die her oder cheatest du die her? Ja, lol. Also den größten Teil der Waffen hatte ich noch und den Rest kann ich nach Belieben, wenn ich das Programm aktiviere, herbonden. Ja, komm. Der Wichser, Mann. Mein Modern Axe is weg. In der Anfangszeit ganz interessant, da man so auch mal sieht, welche Waffen es überhaupt gibt und was man damit überhaupt machen kann. Tu mal auf Inventar. Gib mir mal die rostige Axt. Also, oins weiter rechts. Leider viele, die modden und dann sich auf Server einrichten, die nach langer Zeit gebaut wurden, mit Dynamit wegsprengen. Das ist ja alles Schwachsinn, das muss ja nicht sein. Ja, da war ich auch schon mal auf em Server, da hat uns übelst viel gebaut und einer hat dann alles hochgesprengt. Ja. Daher. Wo bist du? Wo bist du? Da hingelegt. Passt. Ich kann quasi auch mit reiner Fuck it, die Axt, komm mal. Was, ich hab's nicht verstanden. Ich kann mit meiner Aura oder mit Gedankenkraft Bäume fällen. Das geht natürlich auch. Ach ja, okay. Können wir mal grad schauen. So, wenn ich mich jetzt zum Beispiel hier hinstelle. Läuft bei dir. Was geht jetzt ab? Ja, der kann mit seine Mods die... Aufpassen, dass du dich nicht selber erschlägst. Der kann mit die Mods die Bäume einfach fällen, ohne dass er hackt, aber es ist langweilig. Oder es wird langweilig auf Dauer. Da gehen wir zurück, oder? Ja, lass die Bäume noch irgendwie verarbeiten. Bauen wir noch ein Hochhaus. Baumhaus. Gibt es noch eine Waffe oder irgendwas, was ihr haben möchtet? Ja, vielleicht nur mehr Modern Axe und nur Rusty Axe und et cetera. Keine Ahnung, was man braucht. Der moddet sich da voll einen ab. Nimm dir du mal die rostige. Danke dir. Kein Problem. Ich kann auch das Holz verdoppeln und diesen ganzen Quatsch. Also, dass ich gar nicht einen Baum brauche, um überhaupt Holz zu gewinnen. Was? Der kann das Holz verdoppeln. Ach so, ja, du hörst es, ja. Aber wird es nicht irgendwann langweilig mit der Zeit? Es bietet halt mehr Möglichkeiten. Also ich sag mal, ich hab die ersten 100 Stunden auch ohne Mods gespielt, bis man mal alles kennengelernt hat. Aber das wurde mit der Zeit dann irgendwann langweilig. Mit diesen Mods macht es halt immer Spaß, Leuten, die das nicht kennen, mal das Spiel zu zeigen und was es da überhaupt für Waffen gibt und was für Optionen. Da is was dran, gell? Also ich sag mal, die Sachen, die mir mit diesen Mods normalerweise bauen, da würden dir die Augen ausfallen. Also richtig Schlösser oder so weit in den Himmel bauen, dass man über der Wolkendecke ist. Alter! Zum Beispiel auch praktisch, wenn man dann über der Wolkendecke ist, sieht man mal die Karte.